Vor 2 Wochen ist das gewesen, habe ich Tier List gemacht. Und zwar auf meinem zweiten Kanal. Auf meinem zweiten Kanal ist das online gekommen, mal eh lol. Zweiter Kanal, übrigens, abonnieren lohnt sich wirklich. Nee. Was ich jetzt noch will sagen, ist, dass etwa der Working Class HD auch streamen, wo auf Twitch streamt. Wahrscheinlich eigentlich die bessere Plattform. Bald bin ich auf Mixer. So ein Ding ist das. Nee, Spaß. Dann hat jemand ein Video upgeloadet, wo nicht so einverstanden war mit dem Ganzen, so wir uns mal einziehen, was er dazu sieht. Es geht 11 Minuten, ich weiß nicht genau, ob wir uns alles einziehen. Genau. Let's go! Bestes Intro, by the way. Freunde, herzlich willkommen bei unserem spontanen neuen YouTube-Video. Wenn ihr Er ist schon eine Legende, du nicht merken. YouTuber sind und das Video jetzt schaut, weil jeder macht jetzt gerade das Video, dass man da Streamen bewertet und ihr euch fragt, was das ganze Overlay da unter mir soll, an neue Follower etc. etc. Wir sind hier auf Twitch, ich nehme das live auf Twitch auf, wir sind gerade live, es sind ein paar Leute da. Wenn ihr euch fragt, was Twitch ist, liebe YouTuber, das ist dort, wo man muss lustig sein am Stück. Ja, eben, das da, also dass er das gesehen hat, ist schon noch easy, weißt du, das meint er einfach so witzig und die meisten Streamer machen sich wahrscheinlich auch so ein bisschen das Gefühl, dass wir YouTuber nicht so im Griff haben oder dass wir so ein bisschen, ja, wir machen nur YouTube-Videos, wir sind so ein bisschen die Hohlen und so ein bisschen die, keine Ahnung, wir sind einfach wahrscheinlich weniger Master Race als die Leute, die auf Twitch streamen, so gefühlt kommt das bei mir so über. Aber das ist alles easy, es ist sowieso nur ein Witz gemeint, das ist noch alles easy. Wo man nicht einfach die Witze kann ausdenken und noch ein Video schneiden. Hä? Wenn nicht Ja, die Witze kann ausdenken und ein Video schneiden. Genau eben so. Hinkriegen. Hä? Jedenfalls, wir haben da YouTuber, wir müssen die da, glaube ich, so eindingseln. Hä? Da S, A, B, C, D kenne ich nicht. Und das Lustige ist, ich hab alle eure Videos geschaut. Ich habe alle eure Videos geschaut. Und die erste Frage, die ich mir selber persönlich natürlich gestellt habe: Haben die keine eigene Idee mehr? Ja, ich mache das jetzt auch. Hä? Ich habe auch keine Idee mehr, aber ich gebe es wenigstens zu. Ja, aber soll ich jedem Video sagen, weil auf YouTube ist, oder auf YouTube und auf Twitch, by the way, ist so gefühlt nichts mehr etwas, was es noch nie gegeben hat. Also, keine Ahnung, das Argument habe ich nicht so verstanden. Also, klar ist es ein bisschen ironisch, das Video, aber irgendwie habe ich das Argument trotzdem nicht verstanden, wieso, und er sagt, ja, ich habe keine Idee mehr. Ich bin der Erste in der Schweiz, der es gemacht hat. Ich habe die Tierliste selber mal irgendwie gemacht. Und da sind auch die ein oder anderen Leute nicht einverstanden gewesen mit der Tierlist. Die habe ich auch nicht ganz gut gemacht. Die habe ich einfach so in 10 Minuten schnell gemacht gehabt. Und ich habe nicht gedacht, dass so viele Leute auf die Tierlist aufmerksam kommen und so etwas auch wie machen. Genau darum habe ich das einfach so schnell schnell gemacht und habe nicht die aktivsten YouTuber hier drin genommen. Ja, aber sein Argument, dass wir keine Idee mehr haben, verstehe ich nicht, weil ich habe nie gesehen, dass es eine neue Idee ist und dass es etwas ganz Neues ist. Also, und jetzt tun wir da YouTuber bewerten. Und etwas ganz Wichtiges, was ich gesehen habe in diesen Videos, ist ein Punkt. Und zwar tut man nicht die Qualität bewerten, hä, wie gut dass die YouTuber sind, sondern erstens auf ganz hoch all meine Kollegen. All meine Kollegen, wo ich auch schon Cooperations gehabt habe, die müssen ganz zu. Oder alle Menschen, alle YouTuber, wo ich die Hoffnung habe, wenn sie das Video sehen, oh, der findet mich toll, der muss ich ganz machen. Ja, das Argument oder genau das habe ich auch nicht so richtig verstanden in meinem Video und ich habe das Gefühl, oder Adi, und wenn er gesehen hat, habe ich alle Videos dazu gesehen, hat er hoffentlich mich so gesehen. In meinem Video habe ich extra noch gesehen, dass es eben genau nicht so habe gemeint, dass es nicht so habe will, dass es so überkommt, dass eben die Tierlist hier, dass die so überkommt, als ob ich irgendjemand oben da habe, wo ich einfach persönlich kenne oder wo ich mir davon könnte profitieren. Wenn jetzt der Can auf das Beta hätte, hätte er mir nicht gesagt, oh, yo, dude, du bist ein riesen Arschloch. Fick dich, ich habe keine Bock mehr, mit dir Videos zu machen. Die Tierlist habe ich dann gemacht, eben nicht aus Präferenz für irgendjemand oder weil ich irgendjemand könnte leechen oder irgendwie mir könnte profilieren jemandem oder mir jemand Vorteil verschaffen durch jemanden. Überhaupt nicht, wegen dem habe ich das gemacht. Und vielleicht kommt es so über, vielleicht ist es so übergekommen im Video, ich hoffe es wirklich nicht, aber Working Class HD, wenn das so übergekommen ist, tut es mir leid, aber ich habe wirklich damit nicht gemeint, dass die Schweizer YouTube, die ich kenne, einfach, die tue ich sowieso einfach oben her und so. Nein, es ist mir wirklich darum gegangen, Qualität auszuzeichnen und was mir unterhalten, was mir persönlich, nicht nur Qualität, sondern was mir persönlich unterhalten. Es muss nicht die höchste Qualität sein, sondern es muss mir unterhalten. Ja, Bomli, ich habe die Sortierung mit deinen Infos dazu okay gefunden. Ich habe es einfach mega schade gefunden, dass man Leute pusht, die inaktiv sind. Da dazu auch noch gerade etwas wegen der Tierlist. Ich habe mit der Tierlist überhaupt eigentlich gar nicht die Intention gehabt, irgendjemanden zu pushen. Und ich habe es ja auch auf meinem zweiten Kanal upgeloadet. Der Kanal hat nicht, ich weiss nicht, was für eine Reichweite oder so, wo ich weiß nicht, wie viele Leute erreicht. Klar, das Video hat vielleicht in die 500, 600 Klicks oder so. Aber dass der Adi mit seinem Hauptkanal, mit seiner grossen Reichweite, da das macht und dort Leute sozusagen noch ein bisschen mehr promoten, das habe ich ja nicht gewusst, das habe ich damit gar nicht gerechnet und darum tut es mir auch leid, dass ich hier den ein oder anderen inaktiv Schweizer YouTuber drin gehabt habe, der eigentlich absolut irrelevant ist. Also ist eigentlich, das, was wir gemacht haben, ist einfach YouTube-Leeching. Hä? Nicht Twitch-Leeching, so wie es wir machen, mit der Working Class, sondern YouTube-Leeching. Das heisst, man probiert sich gegenseitig abzugreifen. Man probiert sich gegenseitig abzugreifen. Also eigentlich eben wirklich nicht. Das Video, das ich gemacht habe, also eigentlich habe ich es ja im Stream entstanden. Und dann habe ich das auf meinem zweiten Kanal, Stream Highlights, uploadet mit wenig Reichweite und so. Und es ist nicht darum gegangen, irgendjemand um seinen Schwanz zu. Es ist überhaupt nicht darum gegangen. Es ist nur darum gegangen, einfach etwas Lustiges zu haben im Stream, was die Leute auch kennen. Und darum habe ich das gemacht, ja. Ich verstehe auch der Working Class ein bisschen. Klar, das meiste ist auf Humorbasis, aber wahrscheinlich auch ein bisschen ernst gemeint. Es ist nicht darum gegangen, irgendjemandem zu leechen oder so, aber ich finde trotzdem, dass meine Liste, so wie sie ist, richtig ist, weil wirklich die Leute, die da oben sind, die feiern ja am meisten und von denen klicke ich jedes Video an. Das mache ich jetzt auch. Hä? Also als ganz Erstes müssen wir natürlich den Erich nehmen. Weil, hä? Wir müssen überlegen, wir kennen den Erich. Hä? Wir haben den zwar nicht gern, aber eventuell schaffen wir es ja dann in ein Video von ihm und kriegen wieder Reichweite. Hä? Also nehmen wir den Erich und der Erich kommt nur aufs A. Weil wenn wir ihm S würden geben, dann würde er sich zu gut fühlen. Also, Erich kommt aufs A. Aber ja, also so geht es eigentlich weiter. Er macht jetzt die ganze Tierlist und so. Und es ist ja gut und recht, jeder kann die Tierlist machen. Es ist halt einfach nicht so aktuell und nicht die aktivsten YouTuber sind drin. Aber ich wollte nur klarstellen, dass das nicht darum gegangen ist, irgendjemand zu leechen oder irgendwie so. Es ist überhaupt nicht darum gegangen, sondern es ist darum gegangen, einfach eine gute Zeit im Stream zu haben und nicht darum gegangen, inaktive Leute zu pushen oder einfach nur zu zeigen, wie cool wo unsere Crew an Leuten ist. Genau. Wie heisst der auf Twitch? Wollt ihr subscriben? Wie heisst der Homie auf Twitch? Hier. Twitch The Working Class HD. Könnt noch subscriben. Ehrenmann. Also er macht sicher coole Sachen. Ist er gerade live? Ne, er ist gerade nicht live. Er ist gerade nicht live, aber sicher ein Ehrenmann. Ein Ehrenmann. Aber ist mir so sympathisch übergekommen, das Kerl da. Haben wir auch ein Like gegeben für das Video. Genau, ja. Also nochmal kurz zusammenfassend noch zu der ganzen Tierlist-Thematik. Ich finde das, was der Working Class gesehen hat, eigentlich schon noch okay, aber eigentlich habe ich gemeint, ich es angesprochen im Video, dass ich eben nicht die drei on top gemacht habe, weil ich ihnen in einen Schwengel lutschen. Nein, habe ich nicht gemacht, sondern ja wirklich nach meiner Meinung, nach der Qualität und nach meinem Unterhaltungswert oder also wie viel, wo die Videos mir unterhalten, bewertet und überhaupt nicht danach nach Sympathie oder nach dem, wie viel, wo mir die anderen Leute bringen. Reichweite-mäßig. Das habe ich nicht so gemacht. Und sorry, ist es so rübergekommen, aber für den Schad ist es so rübergekommen. Genau, und ja, das ist eigentlich alles. Also mehr zu dem habe ich gar nicht zu sagen. Einfach machen alle so weiter, alle Schweizer YouTuber machen weiter mit dem Shit, was da machen. Die müssen nicht das Rad jedes Mal neu erfinden. Wie er hat am Anfang gesehen, er hat absolut keine Idee mehr. Nie, gefühlt alles ist schon mal gemacht gekommen, also ja, drauf geschissen. Genau. One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be the badass one. It's the loneliest number since the number one.